Sagt er jetzt. Geld will ich da nicht wieder runtergehen. Da wäre noch etwas. Okay. Deine Ehe ist vielleicht nicht perfekt, aber du wirst sie nicht sabotieren. Sie ist nur ein Mädchen, das Hilfe braucht. Und was du machst, ist Menschen helfen. Das ist Yes. Wenn sie es wollen, dann müssen sie